Wusstest du, dass dein Körper mehr über deine Vergangenheit weiß als dein Verstand? Viele denken, Erinnerungen existieren nur im Kopf, aber dein Körper speichert sie ab. Das kann sich als Stress zeigen, als Verspannung, als emotionale Blockaden. Und jede starke Emotion hinterlässt eine Spur in deinem Körper. Denk mal an eine stressige Situation. Dein Atem stockt, deine Schultern fallen zusammen. Oder bei Angst, wenn dein Herzschlag schneller wird oder dein Bauch sich verkrampft. Das Problem ist, wenn solche Situationen häufiger entstehen, dann werden die im Körper abgespeichert. Das heißt, dein Nervensystem bleibt in Alarmbereitschaft, selbst wenn die Situation schon vorbei ist. Mit Holosomatic Bodywork lösen wir genau diese tiefer sitzenden Blockaden und Muster. Durch Atemtechniken, sanfte Berührungen, Körperwahrnehmungen kann dein Körper endlich wieder loslassen. Und das bedeutet mehr innere Ruhe, mehr Gelassenheit, mehr Energie, eine Veränderung nicht nur im Kopf, sondern in deinem ganzen Körpersystem. Und wenn du das Gefühl hast, dass dein Körper manchmal an alten Dingen aus der Vergangenheit festhält, dann schreib ein Ja in die Kommentare oder buche 'n kostenfreien Infotermin und lass uns sprechen.